Herzlich willkommen zurück da bei Retro Cash. Sinnlose Let's Plays. Und wir dürften wieder mal mit der Papa-Wolke reden. Welche fantastischen Fortschritt du machst, junge Wolke. Hoho, eines Tages wirst du so groß wie ich sein. Wusstest du, dass manche Wolken die Kraft des Donners beherrschen? Kann ich das auch lernen, fragst du dich vielleicht? Aber natürlich, du kannst neue Fähigkeiten mit Wolkendollar TM kaufen. Und Wolkendollar TM erhältst du, wenn du Donnermünzen tauschst. Und Donnermünzen gibt es in Packung zu je 12 Stück, die du für nur. Hohoho, war nur ein Spaß. Hier gibt es keine Währungen oder Mikrotransaktionen. Du schaltest Dinge einfach durch Spielen frei. Was für ein Konzept! Ja, schön, dass so ein Konzept auch in der modernen Zeit noch gibt. Und wir dürften uns da die nächste Welt anschauen. Wo in dem Fall, ich vermute mal, eine Einführung wird sein in der Donner. Fähigkeit Donner freigeschaltet. Donnerwetter. Probiere sie sofort aus. Okay, also A ist Regen und E ist Donner. Okay. Nein. Ja gut, die Folge ist eh relativ kurz. Machen wir es doch einfach nochmal schnell, komm. Somit wär's das gsi von dieser Folge. Vielen Dank. Bis zum nächsten Mal, wo wir uns dann in dem Fall die erste Welt werden anschauen, wo wir den Donner wahrscheinlich werden brauchen. Somit, man hört sich.